Jetzt fahrt der ins Stadion. Da sin mer schon. Wer is das? Fräulein Lu, eine Touristin. Oh, schön, da spielen die Lamas. Was schaut ihr da? Ein Rennen. Ja, wo fahren denn die? Kirklaner Halle. Hey, der Marty. Und der Alwi, schön. Der is aa überall. Jetzt hat der Hubertus das Bettl fertiggestellt. Allerdings is das grad 13 Simoleons wert. Ja, was soll denn das, schön? Nennt der sowas Kunst, ha? Betiteln. Das braucht er net betiteln. Das kann er gleich wegwerfen. Ja, wart einmal. Ja, machen wir den ganzen Scheiß aus. Bei uns läuft alles. Alle nach Hause rufen. Edgardo, und wieder mal 150 verdient. Wird Zeit, dass er mal aufsteigt, gell? Yorb Jesse Madu. Nein, pass auf. Wir rufen den Pizzaservice. Sabula. Shemzemi Do. Varimi T. Muss auch mal sein, gell? Loopsy. Jetzt möchte er noch eine Gitarre. Ja, wart einmal. Für die hätt ma eigentlich noch en Platz, oder? Er ist ein Künstler. Eine Gitarre, bitte sehr. Und dann nehmen wir am besten. Das ist die Sunaflux-Gitarre. Akustisch. Oder wir nehmen El Cranko. Eine E-Gitarre. Den nehmen wir. Und die stellen wir. Oh, schön. Platzsparend. Sperren wir da her. Da stört's keinen. Okay, Hubertus, leg los. Er darf in die Saiten hauen. Oh Gott. Oh Gott, was wird denn das? Die kann sich keine Sau anhören. Frage Jamie Julina nach der Herkunft des Wagens. Und es ist tatsächlich eine sehr lange Mission, ha? Oh, Julina. Die kenn ich noch gar nicht. Ja, wo wohnt denn die? Julina, was ist denn das? Eine OP-Schwester. Jana. Jonah Chush. Gib Abraham Finkel das Auto zurück. Der is auch noch. Hey, du, hör auf, gell? Lorcus. Deine Fotografiererei. Sonst, Mann, liegst bald im Leichenschauhaus. Narfly! Osana! Oh. Ich muss dringend zum Duschen, schee. Ich stink wie eine Sau. Oh Gott, was is denn das für einer? Das is der OP-Henker. Ach so, das is schee. Das is die Kellerkneipe. Ja, is der da drin? Ja, wo laaft denn der hie? Ach so, natürlich, schee. Der kommt ja über den Berg net ruffa. Fingerfood bestellen. Ja, wart einmal. Kumpel, hast du Duschen? Net, gell? Ja, aber gut. Ja gut, es is eine Kneipe, gell? Da gibt's keine Duschen. Aber wir könnten unsere Hände waschen. Der Günter Krusel. Oh, schee. Noch net fertig. Cornelia Krusel, oh. Die is auch da. Aber wir haben was verdient. Das is die Hauptsach. Fingerfood. Pass auf, wir essen jetzt. Chicken Wings essen wir. Was sagt er? Billige Drinks. Happy Hour, jawohl. Wir besaufen uns. Und zwar saufen wir einen Lamakopf. Ich glaub, diese Chicken Wings wirken sich bestimmt gut aus für die Figur von Mikey, gell? Der is schon ganz schön wampert. Ja, schee, die Krusels. Oh. Der Karl hätt einiges zum tun, gell? Aber er muss jetzt erst einmal was essen. Und er klimpert immer noch rum. Oh, das war der erste Level. Sitzen. Lamakopf bestellen. Der darf einmal heimkommen, gell? Der muss ja dringend duschen. Oh, schee. Der hat auch Hunger. Ja, sag einmal. Jeder hat Hunger, aber keiner tut was essen. Wo is denn eigentlich meine Pizza hingekommen? Ah, da steht's. Oh Gott, was hat denn der angestellt? Du Trampi. Er flucht schon wieder. Ja, pass auf, Edgardo. Du kannst ja auch Pizza essen, oder? Mit Trainingspuppe trainieren. Nein, gibt's nicht. Und sein Lebenswunsch ist, weltweit anerkannter Chirurg. Ja, um Gottes Willen. Dazu braucht er allerdings Level 10. Ach, das war's schon. Schön. Ja, sag mal, Loss mei Pizza da. Robertus, hör mir uff damit. Geh mal uff Scheißhaus. Objekt kaufen. Nein. Fünf Freunde finden. Eine Tonskulptur anfertigen. Ja, was hat der? Ja, mir is schlofe. Nein, nicht Bett machen. Extrem schlofe. Das is so gesagt. Und der muss jetzt wieder dringend trainieren, gell? Schau hin, wie fett er is. Und um die Uschi kümmert sich keiner, gell? Ja, was is denn das für eine? Wo haben sie denn die ausgelassen? Die Sunny. Ein dreckiger Paparazzi. Oh Gott, was is da los? Ach, der Koll natürlich. Der läuft mal wieder amok, okay? Nicht das erste Mal. Und dem is ja scheinbar langweilig. Oder wie seh ich das? Wir müssen jetzt solche Bodenhygienedinger fertig machen, gell? Drei Stück brauchen wir. Drei Stück. Haben wir nicht. Spielzeug. Nein, wo sind die Dinger? Ach, da haben wir's. Moment, verkehrt rum. Viele anfertigen. Edgardo, was tut der? Der schloft schon wieder. Und sie möchte eine Tonskulptur anfertigen. Ich glaub, die hat das gelernt, gell? Die Grundlagen, glaub ich, kann's. Level 3. Aus Holz. Oh. Wir machen was aus Holz. Sag das, jeder bastelt. Ja, was ist da los? Was tun Sie da hinten? Ja, spinnt Sie, ha? Was tut die? Windel wechseln. Ja, pass mal auf. Was haben wir gesagt? In 2 Tagen altert die Uschi. Ja, können wir das nicht ein bisschen beschleunigen, ha? Jetzt mein ich, wenn wir ein Ding herstellen, oder? Ein Kuchen, dann geht das ein bisschen schneller. Wenn ich mich nicht täusch, gell? Mit Jenny jammen. Nix da. Und er möchte einen Teilzeitjob. Ja, warte mal. Das kann er gern haben, gell? Und zwar bei uns im Supermarkt. Aber ich glaab, des wird emal en Künstler, oder? Der Hubertus. En Lebenswunsch hat er noch keinen.